. Promi Tinder, so angelte sich Bonnie Strange ihren Lebo. Bonnie Strange, 31, ist schwer verliebt. Das Model ist seit rund drei Monaten mit seinem neuen Freund Lebo Freemann zusammen. Die zwei haben sich auf einer Dating-Up für Promis kennengelernt. Wer da alles nach der großen Liebe suchen kann, erklärte kürzlich im Promi Flas Interview, ich glaube, wenn du einen coolen Beruf hast oder, ob du einen blauen Haken hast auf Twitter oder Instagram, einen Wikipedia-Trag. . Ob du jemand Bekanntes, Berühmtes bist und viele Fotografen sind auch der oder Magiubartists. Also offenbar eher nichts für Nicht-Vips. . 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